so meine lieben freunde hallo und herzlich willkommen zurück zu farcry 5 der wahrscheinlich letzten folge von diesem let's play wir werden nämlich jetzt joseph besiegen wir sind auf den weg zum anwesen des vaters noch 350 meter freunde dann sind wir dort ich kann auch kein helikopter auswählen wir können nicht hinfliegen ich glaube es liegt einfach daran weil es dann zu einfach wäre die festung einzunehmen bzw einzudringen denn ich gehe mal davon aus dass die festung oder die kirche stark bewacht ist und wir uns rein kämpfen müssen ich weiß es nicht wir müssen echt mal gucken ich bin auf dem weg dorthin mitten in der nacht und bin gespannt was passiert wo alles begann heißt die mission erreiche das anwesen des vaters mal sehen wir schlagen jetzt erstmal durch den wald da komme ich natürlich wieder nicht hoch es ist klar komme ich auch nicht durch es ist noch klar es ist so lächerlich kommt man hier rein ich glaube hier könnte gehen da ist doch schon das ding da ist doch schon die kirche wir haben es nicht mehr weit so jetzt bin ich gespannt einige sagen das ende ist kacke andere sagen das ende ist geil wahrscheinlich sehr streng bewacht sind wahrscheinlich auch von vorne rein ich weiß es nicht oder keiner der ist bewacht aber wie komme ich da jetzt rein das ist jetzt eine gute frage gibt uns glaube ich der zaun kaputt oder der zaun zäunt erreiche die kirche die sind vor ganz am anfang gelandet ganz am anfang so es geht los als das landes fünfte siegel öffnete sah ich unter dem altar die seelen aller die hingeschlachtet worden waren im namen gottes du hast meine familie zu märtyrern gemacht und ich mache dasselbe mit deinem oh nee hä aber go beobachtet uns er wird uns nach unserer entscheidung in diesem moment richten ich sagte doch wir leben in einer welt am abgrund wo jede untat jede ungerechtigkeit jede entscheidung unsere sünden zeigt und wohin führten uns diese sünden wohin haben sie dich geführt deine freunde wurden gefangen und gefoltert und du bist schuld zahllose menschen sind gestorben und du bist schuld die welt steht in flammen und du bist schuld war es das wert wirklich wann wirst du endlich erkennen dass sich nicht jedes problem mit einer kugel lösen lässt als du zum ersten mal hier warst gab ich dir die chance einfach zu gehen du hast abgelehnt und im angesicht gottes gebe ich dir diese chance ein letztes mal leg die waffen nieder und nimm deine freunde du lässt mir meine herde und gehst in frieden das kann ich natürlich nicht tun du bist doch völlig krank ist er das man wir hätten niemals hierher kommen sollen du weißt was zu tun ist und bedenke Gott beobachtet dich Widerstand leisten ich töte dich jede krankung jede ungerechtigkeit jede entscheidung zeigt unsere sünde john lag falsch deine sünde ist nicht jetzon du würdest die welt eher leiden und brennen sehen als deinen stolz zu schlocken und das schlamm tat das sechste siegel auf und erwacht ein großes erdbeben die sonne wart schwarz und der mond oh shit warum muss ich die jetzt echt töten kann ich die wiederbeleben was passiert wenn ich die wiederbelebe komm schon komm schon ich beheilung ich beheilung ich beheilung komm schnell mann digga wird ihr wieder da bist du jetzt tot du Bastard wo bist du komm schon komm schon komm schon nein schnell wiederbeleben komm bleib die doch man komm schon komm schon komm schon einer noch wo ist der letzte da hinten komm schon komm schon du bist der letzte oder ja wird fein nachladen alles was du verdient hast alles wofür du gekämpft hast da um dann oh shit oh shit oh shit oh scheiße nicht sterben nicht sterben nicht sterben komm schon komm schon komm schon bloß nicht sterben komm schon komm schon komm schon los schnell man komm Herc steh auf wir müssen die alle zurückholen oh nein sie schießt mit Schrot auf mich oh ja Digga ey ja ich kann nicht aufstehen komm schnell ich muss mich heilen ich muss mich heilen mein letztes Medikit mein letztes Medikit Digga mach doch Platz man wo ist der letzte oder die letzte glaube ich die Heilungspakete ob jetzt nochmal welche kommen neutralisiere den Vater das war's oh shit vergib ihnen Vater denn sie wissen nicht was sie tun als der Schlamm das siebte Siegel aufbrach wurde es ganz still im Himmel dann sah ich die sieben Engel und sie erhielten sieben Posaunen da kam ein Unheil Donner und Blitze die Erde bebt Joseph Seed sie sind verhaftet eine gewaltige Stimme rief aus dem Tempel den sieben Engeln zu geht eurer Wege und gießt die sieben Schalen mit Gottes Zorn über die Erde aus es ist vollbracht Kind Sie haben Quelle Oh Gott Oh my Gott Oh my Gott Oh my Gott Oh my Gott Vri extremes Vri�es Oh my Gott Oh my Gott Ledly Hertz Atlanta Und du bist du siebel Oh, shit. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Los. Speil mich doch. Wir werden nicht sterben. Wir schaffen es. Wir schaffen es. Fick dich. Komm schon, komm schon, komm schon, oh shit. Scheiße, kann man zurückgucken? Nee. Sie drehen durch. Warum fahren wir denn zum Unheil hin? Komm schon. Komm schon. Holy shit. Wir werden in der Hölle schworgen für alles, was wir getan haben. Der Größte ist, sagst du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gewendet ein, du hast den Vater. Du bist gewendet ein, du hast den Vater, du bist deines Jesus. Man sieht kaum was dann. Oh, komm, gib Gas, gib Gas, gib Gas. Verzieht euch. Komm schon. Komm schon. Wir müssen doch gleich mal da sein, ey. Das gibt's doch nicht. Wir werden es nicht schaffen. Wir können doch gleich mal da sein, ey. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Oh Gott. Oh Gott. Das war jetzt das Ende? Er ist nicht tot? Er ist nicht tot? Ist ja auch irgendwie blöd, oder? Ich habe gedacht, wir töten ihn noch richtig. Und was ist mit unseren Leuten? Sind die jetzt auch alle tot, oder was? Ich glaube, es sind alle tot, außer der Vater und ich. Oh Mann. Ist ja echt irgendwie ein bisschen traurig, das Ende, würde ich sagen. Naja. Ich habe zwischenzeitlich so ein bisschen gedacht, ey, Ende ist cool. Ist cool gemacht mit der Musik und so beim Vater. Es würde mich natürlich interessieren, was passiert wäre, wenn ich aufgegeben hätte. Hätte man wahrscheinlich alle nach Hause gehen können und das Spiel wäre auch vorbei gewesen. Aber so, naja. Na gut. Ja, Leute. Ich fand es geil. War Q5, mega geiles Spiel. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Falls ja, danke für die Unterstützung. Danke für die Daumen nach oben, wenn jemand es gegeben hat. Traurig, dass die Community doch nicht immer hinter mir stand. Und leider dieses Let's Play wieder ein bisschen gestorben ist. Naja. Wie halt jedes Spiel außer Battlefield und Rainbow. Ein bisschen schade. Ich bedanke mich daher umso mehr bei den Leuten, die immer zugeschaut haben. NFS. Gamer. Vero. Ja, wen haben wir noch gehabt? Cam Tendo natürlich. Benny. Auf jeden Fall. Black Orange hat ab und zu reingeschaut. Manuel. Bei all den Leuten bedanke ich mich fürs Zuschauen. Krass fürs Zuschauen. Dass sie mich da ein bisschen unterstützt haben. BOL Lebenswerk noch. Ja. Das waren, glaube ich, so die Hauptleute. Naja. Bei denen bedanke ich mich besonders. Bei den anderen bedanke ich mich nicht. Denn leider hat mich keiner unterstützt von denen, die immer schreiben, wir stehen hinter dir. Ein bisschen schade. Naja. Leute. Trotzdem. Danke für alles. Ich hoffe trotzdem, euch hat es gefallen. Wer bis hier geguckt hat, Panischu Ende schreiben. Und dann hören wir uns. Ihr könnt ja mal schreiben, ob ihr noch Bock habt, irgendwelche Sachen von Far Cry zu sehen. Vielleicht DLCs oder so. Ich weiß es nicht. Oder ob ihr Bock hättet, ob ihr Bock hättet auf ein Spiel auf Far Cry 3 Remastered, was ja auch kommen soll. Bin ich mal gespannt. Leute. Ich bedanke mich. Ich klinke mich hier aus. Ich lasse die Credits wie immer durchlaufen. Macht's gut. Haut rein. Euer Panne. Danke fürs Zuschauen. Ciao. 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 Untertitelung des ZDF, 2020 In the West shall rise a sinister creed The rich will get what they want The poor will lose what they need The devil knows our fears He told all his friends They'll block the sun with their lights Darkness descends Oh Lord, the great collapse Won't be our end When the world falls into the flames We will rise again We will rise again Let the wars begin Keep our pistols near Our neighbors sin and frail As they disappear Let the chaos come Let our houses freeze The lights will all go out But we'll finally see Oh Lord, the great collapse Won't be our end When the world falls into the flames We will rise again We will rise again We will rise again When the sky has cleared And the storm has passed And the storm has passed We'll walk arm in arm Down our promised path We'll watch the sun come up From his bed of black From his bed of black We'll enter Eden's garden And never look back And never look back Oh Lord, the great collapse Won't be our end When the world falls into the flames We will rise again We'll rise again We will rise again We'll rise again We will rise again We'll rise We will rise again Amen. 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 Untertitelung. BR 2018 A country made a promise, but you cannot trust a lie. So grab a book and step into the climb. Oh John, bold and brave. He's finding us a family. He's teaching us the faith. Oh John, keep us safe. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord, he's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord, he's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord, he's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord, he's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord, he's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate. Oh Lord. He's gonna march us right through Eden's gate Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des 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 ZDF für funk, 2017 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 And my family swore they knew best for my life. I followed the rules as I played with my friends. And when it came to the world, I never thought it would end. Help me, faith. Help me, faith. Chill me from sorrow. Fear of tomorrow. Fear of tomorrow. Help me, faith. Help me, faith. Chill me from sadness. Worry and madness. Lead me to the bliss. And as I grew up, I could never be free. Cause the shackles I walk, can't be touched or be seen. I never loved. And my soul couldn't lie. So much hate in my life. Couldn't make out the path. Help me, faith. Chill me from sorrow. Fear of tomorrow. Help me, faith. Chill me from sadness. Worry and madness. Lead me to the bliss. siamo oh no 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 no. 23 years ago, lfred folk Deus Earth Fuller � logo INGSD disposizione... Sds.